Heute sprechen wir mal über die Luftqualität in Polen. An dieser Stelle auch nochmal Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Und wie immer, falls du neu bei mir auf dem Kanal sein solltest und dich für das Thema Polen bzw. auch einfach nur ein bisschen Unterhaltung suchst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort die Glocke aktivierst. Dann wirst du auch immer benachrichtigt, wenn ich ein neues Video hochlade. Schon mal vielen Dank für deine Unterstützung. Ich habe jetzt schon mal öfters die Anfrage gekriegt, ob ich nicht mal ein Video zum Thema Luftqualität in Polen machen kann. Und ich muss ganz ehrlich zugeben, ich bin überhaupt kein Experte, was überhaupt das ganze Thema angeht. Aber trotzdem habe ich mich dazu entschlossen, euch einfach mal zu zeigen, was ich hier so gefunden habe, um vielleicht auch, ja, ich will jetzt mal sagen, das schlechte Bild vom Polen aus dem Weg zu räumen, weil es wird ja immer sehr oft gesagt, dass Polen ja eine verdammt schlechte Luftqualität hat. Und ja, wenn man das jetzt mit Deutschland vergleicht, im Gegensatz zu Deutschland ist die Luftqualität schon etwas schlechter. Aber es ist jetzt nicht so, dass es hier katastrophal ist, was hier manchmal dargestellt wird. Und dazu zeige ich euch auch mal am besten ein paar Berichte. Und ja, ich nehme euch dazu einfach mal mit bei mir auf dem Bildschirm, um jetzt hier auch nicht weiter um den heißen Brei rumzureden. Kleinen Moment. So. Jetzt müsstet ihr hier eigentlich meinen Bildschirm sehen. Und ja, bevor wir jetzt weiter überhaupt auf alle Berichte eingehen, also ich werde euch jetzt erstmal zeigen, was bisher in der Vergangenheit passiert ist, was in der Gegenwart ist und was jetzt auch noch in Zukunft auf Polen zukommt. Zudem werde ich euch auch noch, weil wenn wir hier über das Thema Luftverschmutzung, Einheiten und so weiter und so fort sprechen, werde ich euch auch einen Link in der Videobeschreibung reinpacken, wo ihr auch die Übersetzung der Begriffe von Luftmessungen habt, weil hier gibt es einen Haufen Begriffe. Und ja, wie gesagt, ich bin kein Experte, um da jetzt wirklich ins Detail reinzugehen. Wenn wir hier einen Experten haben, der vielleicht das Video sieht, kann er gerne einen Kommentar hinterlassen und vielleicht das ein oder andere aufklären, was ich vielleicht hier jetzt falsch wiedergebe. Genau, wir werden uns auch mal gleich ein paar Live-Mappen angucken, wo wirklich die Luftqualität in Echtzeit gemessen wird. Aber fangen wir jetzt am besten vielleicht mal hier mit dem Bericht an. Der ist auch schon etwas älter, circa 1,5 Jahre, und hier steht: polnische Städte mit schlechtester Luft in der EU. Ja, dann haben wir das ja auch stehen, dass die Stadt Nowy Sącz die schlechteste Luftqualität aus der ganzen Europäischen Union hat. Ob das überhaupt der Wahrheit entspricht, werden wir gleich auch nochmal näher darauf eingehen. Und ja, wie gerade erwähnt, hier haben wir jetzt die ganzen Begriffe, Werte und so weiter und so fort. Ja, und die haben das anhand dieser Mappe hier, die City Air Quality Viewer Mappe, dargestellt. Die habe ich natürlich geöffnet. Und ja, da schauen wir auch mal drauf. Und ich versuche mal vielleicht die Mappe etwas... Hoppala, was ist denn jetzt hier? Die aktualisiert sich, glaube ich, gerade. Ja, genau, dann mache ich mal die Mappe etwas größer, dass man das auch erkennt. Ich zeige euch vielleicht am besten am Anfang Deutschland. Das ist hier Deutschland. Vielleicht mal einen Ticken größer, so dass man das auch besser... Oder vielleicht so, ist ja übersichtlicher. Hier haben wir Deutschland, ist überwiegend alles grün oder mehr wie die Hälfte grün. Sehr viel haben wir hier gelb, ein paar schwarze Punkte sind auch da. Aha, da sind keine Daten. Okay. Dann schauen wir uns jetzt einfach mal Polen an zum Vergleich. Ja, da haben wir jetzt Polen. Hier sogar ein paar ganz dunkelrote Stellen, sehr viel rot und ein paar gelbe bzw. orangene Punkte. Man muss aber bedenken, das sind hier Daten aus dem Jahr 2019 bzw. 2020. Warum erwähne ich das? Ja, weil jetzt gehen wir mal wieder auf den Bericht zurück, weil hier haben wir auch einen Abschnitt stehen, dass hier auch steht, dass ab dem Jahr 2080 die Regierung angekündigt hat, das Programm Saubere Luft ins Leben zu rufen. Und das soll bis 2028 gehen. Die wollen auch die Bürger dazu animieren, ihre alten Kohleöfen zu entfernen und das alles vielleicht zu aktualisieren, zu modernisieren auch. Und die Regierung gibt da auch eine finanzielle Unterstützung. Ich glaube, das wird sogar teilweise mit von der Europäischen Union unterstützt. Man kann bis zu 50% finanziert kriegen.
Ich kenne sogar jemanden, der das in Anspruch genommen hat, der hat aber nur allerdings 20% finanziert gekriegt, weil das hängt natürlich davon ab, was du verdienst, was du besitzt, wie groß dein Haus ist, wie viele Leute in einem Haushalt wohnen und so weiter und so fort. Man kennt halt diese ganzen bürokratischen Sachen. So, dann habe ich auch noch 2 polnische Berichte, wo wir jetzt nicht direkt darauf eingehen. Packe ich euch aber auch nochmal in der Videobeschreibung rein, könnt ihr euch dann nachher durchlesen bzw. auch nochmal selber übersetzen. Was aber viel, viel, viel interessanter ist, sind diese Live-Mappen hier. Und zwar haben wir hier Live-Mappen, Moment, ich öffne das mal, wo wir hier auch auf einen Blick ja, fast Europa oder ganz Europa, hier unten haben wir ein paar asiatische Stellen, haben, wo wir dann jetzt auf einen Blick sehen, klar, grün ist gut, alles was dann ins Gelbe bzw. Rote geht oder schon ins Lila, Violette ist natürlich schlecht. Und ja, ich mache das vielleicht mal ein bisschen näher. So, hier ungefähr, ja, das ist jetzt blöd, dass jetzt hier immer dieses Kästchen mit aufpoppt. Ja, aber hier haben wir ungefähr Deutschland. Deutschland ist sehr grün. Hier nebenan haben wir Polen, das müsste ungefähr bis hier hingehen. Ja, ich versuche das mal vielleicht noch ein bisschen näher zu machen. Genau, das ist hier alles Polen. Ja, und wie man sieht, Polen ist gar nicht so schlecht, wie das manchmal dargestellt wird. Ne? Klar, also hier haben wir viele grüne Stellen, hier haben wir auch orangene bzw. gelbe Stellen. Und hier unten, wo das ganz viele gelbe ist, da sind wir ja schon in der Slowakei, wenn man das hier sieht. Also hier hat man ja auch die Namen dann stehen. Hier haben wir zum Beispiel Slowakei, die Stadt. Hier, okay, haben wir jetzt noch Polen. Ja, hoppala. Aber hier unten haben wir dann zum Teil sogar Tschechien. Also wie man sieht, ist das hier alles gar nicht so schlimm, wie das manchmal dargestellt wird. Wir können auch auf die Stadt hier, auf irgendeine Stadt jetzt hier draufklicken. Ja, klicken wir jetzt mal hier auf Katowice. Und ja, hier haben wir dann auch nochmal super tolle Abkürzungen und Daten. Also wie gesagt, wenn wir einen Experten drunter haben, kann er sich mal gerne melden. Genau, hier haben wir auch die Vergangenheit, wie es in der Vergangenheit aussieht. Und wenn wir jetzt nochmal auf diesen Bericht von gerade zurückgreifen, dass ja ab 2018 Polen dieses Projekt in Angriff genommen hat, dann sehen wir auch hier 2017, 18, hier haben wir auch noch 15, also haben wir 15, 16 keine Daten, 17, 18, 19 und man sieht, oder ja, kann man eigentlich schon sagen, dass von Jahr zu Jahr die Luft immer ein wenig besser wird. Ja, anscheinend trägt das Projekt Früchte, die Leute nehmen die Finanzierung in Anspruch und man sieht einfach im Groben allgemein, dass die Luft von Jahr zu Jahr immer ein bisschen besser wird. Genau, dann schauen wir uns hier noch eine weitere Mappe an. Moment, gehe ich hier mal zurück. Hier haben wir dann genau das gleiche, aber was haben wir jetzt hier? Aha, genau, muss ich mal ein bisschen zurück machen. So, jetzt haben wir hier auch Europa, oder ja genau, und hier sehen wir auch Deutschland grün, Polen haben wir hier überwiegend grün, ein paar gelbe Stellen. So, wenn wir immer weiter runtergehen, dann haben wir dann noch rote Stellen, gerade hier Kroatien, Italien, sehr schlimm. Und ja, das beißt sich dann ein bisschen, wenn ich jetzt hier mal zurückklicke auf den Bericht hier. Polnische Städte mit der schlechtesten Luft in der EU. Naja, hier haben wir dann auch mal eine Komplettübersicht weltweit. Ja, ich denke, das ist auch aktuell, das wird ja immer aktualisiert, die Luftmessung. Und wir können mal hier sehen, wann hier mal eine polnische Stadt auftritt. Wir sehen ja hier überwiegend asiatische Länder. Hier haben wir Italien, Mailand auf Platz 12. Ja, China haben wir hier. Also ich habe bis jetzt hier noch keine polnische Stadt gesehen. Ach, schau mal. Und hier haben wir jetzt Wrocław auf Platz 45, was allerdings im gelben Bereich ist, also mit 59 Mikrogramm. Ich denke, das wird hier auf Feinstaub gezählt. Wenn wir dann weitergehen, haben wir dann Warschau auf Platz 57, aber schon knapp noch im grünen Bereich. Und ja, dann haben wir auch noch eine weitere Mappe. Hoppala, die zeigt er mir jetzt hier nicht an. Ah doch, genau. Und was ich an dieser Mappe hier toll finde, ich habe mir das natürlich auch schon vorher angeschaut, dann können wir auch nochmal hier ranzoomen. Hier sehen wir dann auch nochmal ganz klar, wenn wir jetzt hier ganz Europa haben, dass hier auch Polen, müsste ungefähr hier ungefähr sein.
ist alles soweit im grünen Bereich. Ja, hier unten wird es dann rot. Also Polen ist wirklich nicht so schlimm, wie das manchmal dargestellt wird. Klar, es gibt Ecken, wo es nicht gut ist, gerade unten im Süden ist das vielleicht nicht so die allerbeste Luft, also wenn man das jetzt mit ganz Polen vergleicht. Und was ich hier gefunden habe, was mir hier gefallen hat, man hat hier dann so einen Zeittraffer. Ja? Und wenn man jetzt hier auf Play klickt, dann spielt er den Zeittraffer ab und dann zeigt er in Echtzeit, hoppala, genau, wie, man sieht ja, die Punkte bewegen sich, wie sich die Luftqualität verändert. Ja? Man kann das hier dann auch noch, ja, sieht man hier unten, gerade hier unten, ne? Dann sehen wir, dass das hier ein bisschen von der Luft her ein bisschen schlimmer ist wie in den restlichen Gebieten Polens. Das kann man hier auch noch filtern in Traffic und Non-Traffic. Ich bin mir jetzt nicht so 100% sicher, was das bedeutet, aber ich würde jetzt sagen, Traffic ist halt da, wo halt viel Verkehr herrscht. Da sind die Anlagen oder die Messgeräte da, wo viel Verkehr herrscht, und Non-Traffic halt, wo weniger Verkehr herrscht. Ich denke, man kann auch draufklicken. Warte mal, ich stoppe jetzt hier mal diesen Treffer. Ich nehme jetzt hier einfach mal diesen Punkt hier. Genau, hier sind wir jetzt in Dublin. Show Details. Ah, genau. Und jetzt können wir dann hier auch nochmal genauer uns anschauen, was hier gezeigt wird. Wie gesagt, viele Begriffe. Ich verstehe wirklich, ehrlich gesagt, gar nichts von den ganzen Abkürzungen und Begriffen. Muss man jetzt einfach mal den Farben und Punkten glauben, wie das hier ist, ob das jetzt alles der Wahrheit entspricht. Da will ich jetzt auch nicht so weit auf das Thema eingehen, wie das jetzt gemessen wird, weil ist klar, wenn die da ein Messgerät haben, direkt irgendwo an der Straße, und klar, die LKWs fahren da lang, dass dort dann schlecht gemessen wird, aber das heißt dann nicht, dass in der ganzen Stadt dort die Luft schlecht ist. Ne? Deswegen. Und hier haben wir auch eine 365-Tage-Ansicht. Also wie gesagt, ich packe euch nachher alles auch nochmal in der Videobeschreibung rein. Das kann man überwiegend alles auf Deutsch, beziehungsweise auch teilweise, denke ich, auch auf Englisch machen, vielleicht sogar auf Polnisch. Und dann könnt ihr euch das auf jeden Fall mal selber anschauen. Sehr interessant. Meine Meinung zu diesem ganzen Thema Luftverschmutzung, wenn man jetzt Polen wirklich nur mit Deutschland vergleicht, ja, Deutschland vielleicht sauberere Luft wie in Polen, aber wenn man jetzt mal den restlichen Teil Europas nimmt, dann ist meiner Meinung nach Polen gar nicht so schlecht. Im Winter, klar, wird hier immer noch sehr viel geheizt halt. Im Winter ist das, man merkt das auch, wenn man gerade unten im Süden ist in den Bergen. Also ich habe das selber auch gemerkt. Manchmal die Anziehsachen, die riechen dann nach einem Tag ein bisschen nach Rauch. Ist aber einfach auch vielleicht ein bisschen das Klima, was dort herrscht. Aber im Großen und Ganzen kann man sagen, ich bin der Meinung, man muss sich hier keine Gedanken machen, dass man hier irgendwie einen Asthmaanfall kriegt oder irgendwie hier umfällt, wenn man hier zu tief Luft holt. Also ganz und gar nicht meine persönliche Meinung nur. Ich bin auch kein Arzt, auch nochmal an dieser Stelle. Ja, ansonsten danke ich dir wirklich, dass du dir mein Video bis zum Ende angeschaut hast. Bleib gesund und bis zum nächsten Mal. Ciao!